Bizarrer Auftritt von Nino De Angelo. Wenige Minuten vor seinem 60. Geburtstag postet der Schlagerstar auf Social Media in der Nacht ein etwas merkwürdiges Video aus seinem Wohnzimmer. Leute, ich werde gleich 60 Jahre alt und ihr glaubt es nicht. Meine Frau, die reißt mir gerade den Arsch auf. Bahnt sich da etwa schon ein Ehekrach an mit seiner Verlobten Simone, obwohl die beiden noch gar nicht verheiratet sind. Mit nacktem Oberkörper, fetter Zigarre und wie es scheint angetrunken, kündigt De Angelo im Video seinen runden Geburtstag an. Sehr zum Missfallen seiner Simone, die versucht sich auf dem Sofa zu verstecken. Du bist so dumm. Sau dumm. Achso, du brauchst dich gar nicht verstecken, Schatzi. Ist das geil. Warum Simone so sauer auf ihren Nino ist, erzählt der Schlagerstar im Video nicht. Ob es was mit dem Alkoholkonsum von De Angelo zu tun hat? Der Sänger war während seiner Karriere 30 Jahre lang Drogen- und Alkoholsüchtig. Kämpft noch heute mit seinen Dämonen. Nur wenige Stunden vor dem bizarren Video spricht der 60-Jährige noch ganz nüchtern in die Kamera. Das Video liegt Bild exklusiv vor. Happy Birthday, Mr. Brad Pitt. Ich habe auch Geburtstag, werde auch 60. Und ich sehe mindestens genauso geil aus wie du. Leute, ich fühle mich klasse. Ja, 60 ist nur eine Zahl und jetzt geht es erst richtig los. Wenige Stunden später sein Beschwibster, etwas verstörender Auftritt auf Instagram. bleibt zu hoffen, dass bald Ehefrau Simone ihm den verzeihen kann an seinem runden Geburtstag. 60 Jahre dumm, sagt sie. Ich liebe sie. Das ist eine geile Frau. Ja, die ist einfach geil. Du bist lachst und typisch. Als ja Manh 20 Jahre befestigt. Lachen wird Russisch gestiert.